Botschaft geht an den Staat und an unser Volk. Dass dir in Zukunft nicht mehr folgt. Wir sind alles Demokraten und kämpfen für das Land. Masken auf dem Boden, Demonstranten Hand in Hand. Ein Schritt vor der anderen und so kommen wir ans Ziel. Denn jetzt müssen wir zusammenhalten, bevor der Staat siegt. Der Staat wird mehr an Macht und zieht den Hebel an. Löscht Medien aus dem Netz, alles perfekt geplant. Und langsam kommt der Staat mit Machtbesessenheit voran. Von mir aus nennt's Verfolgungswahn, doch ich komm damit klar. Wir seht ja, was passiert mit den Bürgern auf der Straße. Wir sind live dabei und sehen, wie die Sonne untergeht. Während der Bund im Bundeshaus bespricht, sehen wir auf der Straße Bürger mit einem geknickten Blick. Kein Wunder, wenn die ganze Wirtschaft zusammenbricht. Und auch viele Kinder mit Tränen in ihrem Gesicht. Ich widme mich ans Volk, bitte setzt euch zur Wehr. Setzt eure Masken ab, wenn der Börse sich beschwert. Es läuft einiges verkehrt, zur Zeit auf unserer Welt. Fern von gut und böse, denn unser Menschenrecht bekannt. Ich schlucke, dass wir Bitches akzeptieren jeden Scheiß. Der Staat schreibt euch was vor, schaut die Menschheit sich in zwei. Die ganze Gesellschaft spaltet sich in dieser Zeit. Voll Leid im Staat so gemacht, was Volk in Wahnsinn treibt. Wir verlieren alle Recht und können nicht mehr dagegen kämpfen. Folgen weiterhin der Regeln, dann kannst du nicht mitreden. Wenden wirfen gegen das Bundeshaus und das Thema ist beendet. Und dann fangen wir nochmal neu an, ohne Viren anhängen. Denn ich gebe Fick auf Politik in der Schweiz, wo den Kindern sagt, halt die Fahne von alten Leuten, wo unsere Kinder dazu zwingt, eine Maske zu tragen in der Schule. Was schützt denn die scheiß Maske mal vor Viren, vor Flucht? Warte, Staat, du bist ein Bastard, wo unsere Kinder so missbraucht. Bürger, öffnet eure Augen und wir schließen das Bundeshaus. Ich denke, es wird langsam Zeit für einen neuen Staat, mit Demokraten an der Macht. Would it be wrong to stand up for our rights? Would it be wrong to raise the fist and fight? Would it be right to call against the blight? Would it be right to tell them to stand tight? We should tell them to be very true. Let us create now something new. Freedom is everything, and we will stand for it. We hold together now, together we commit. From this time on, there's nothing you can do. We will not obey, because this shit is not okay. Hände wirklich das Gefühl kommen durch mit dem Schunsch, dass jeder Mensch verstummt. Maulkorb verboten und jetzt setzen wir einen Punkt. Wir haben uns genug lang unterdrücken lassen, wie ein junger Hund. Wir lassen uns nicht versklaven, nicht vom Vaterstaat. Wir sind deine Kinder und nicht Sklaven auf dem Markt. Verkauf uns nicht von blöd, denn das sind wir sicher nicht. Irgendwann kommt's Karma und das trifft und bricht das Knick. Nenn uns deine Fakten und zwar der wahre Part. Nicht irgendeine Statistik, wo mit Zahlen uns verarscht. Das wollen wir nicht mehr sehen, denn wir wissen, es ist fake. Du missachst Paragraphen, wo das Menschenrecht erzählt. Du schreibst es einfach um wegen dieser Medienpandemie und pushst Medien weiter für ein lächerliches Regime. Machst uns Menschen Marionetten, doch du ziehst die falschen Fäden wie eine schlechte Puppenspiel. Versuchst du das vergeben, es ist kein Hilfeschrei, das ist nur ein Warnsignal. Noch sind Demokraten, klaren Überzahl. Vater, hast du überlegt, was mit den Kindern so passiert? Dass du mit den neuen Regeln ihre Psychen attackierst, dass du Kinder so kaputt machst, ist das alles, was du willst? Haben wir ein falsches Bild oder macht das alles Sinn? Wir stellen es nicht in Frage, wir sind uns sicher, dass so ist. Allein mit diesen Fakten ziehen wir dich vors Gericht. Für das muss man kein Psychiater sein, ich sehe das ganze Leid. Alles, was damit erreicht, ist, dass sich die Menschenmasse teilt. Menschenrasse hasst sich und verachtet, was der Staat aufzeigt. Also macht euch bereit, oder wenn das zulässt, dass der Staat den Kampf gewinnt. Der nächste Schritt ist Impfzwang, ich hoffe, dass das misslingt. Stellt euch mal vor, du gehst in die Bar und trinkst ein Bier, aber Zutritt nur mit Impfpapier in deinem Quartier. Und damit noch nicht genug, jetzt wachen endlich alle auf. Ich nenne euch jetzt noch ein paar Beispiele, denn ist mit dem Wahnsinn Schluss. 300'000 Fälle von Gewalt gegen Kinder, wo der Staat halt einfach ignoriert, so Themen verschwinden. Say, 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 say. Say, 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 say no. 1,5 Millionen Menschen sterben hier pro Jahr an einem scheiß Verkehrsunfall, der scheiß Corona geht ja vor. Die Zahlen, die ich jetzt nenne, betrifft die ganze Welt. Es geht um knapp 1 Million Menschen, die keine Lebenskraft mehr haben. So bleibt nicht nur der Selbstmord und so bringen sie sich um. Der Staat schreit halt Corona, aber langsam wird's ins Rund. 820'000 Menschen sterben auf der ganzen Welt an einem Hungerstod.
Was der Rahmen sprengt und so platzt mir auch der Kragen. Und drum wend ich mich ans Volk. Ich gebe einen Fick auf die Corona-Zahlen, wo die Stadt verfolgt. Die 1 Million tote Menschen, alle 80 plus, die an Corona gestorben sind, ist einfach lächerlich und Schluss. Lächerlich und Schluss, lächerlich und Schluss, lächerlich und Schluss.